Und danach gleich wieder weitermache. Damit mer passende Folgen haben. So, was kaufen mer uns denn? Wir haben jetzt Zwergschwächt MP haben mer. Und dann haben mer da Lulu die Schrottflinte. Da haben mer Specht MP. Der treue Amerikaner und kein Stier. So, dann nehmen mer vielleicht einmal. Was nehmen mer denn? Die Schrott-Lulu vielleicht? Gut, das is dann im Inventar drin. Okay, das war's erst einmal. Es geht weiter. Und zwar gefährliche Klippen. Überlebe. Ich hoff, dass mer's überleben. Oh, das is aber viel. So, jetzt werren's langsam lästig, die. Vielleicht war die Lulu doch nicht so gut. So, das haben mer gesprengt und jetzt? Das heißt, überlebe. So, wo sind denn die Herren? Erfolg. Das heißt, Bonuswelle. Das freut mich aber nicht. Oh oh. Jetzt kriegen mer's endgültig. So, jetzt muss ich mich da konzentrieren. Sonst machen uns die da kalt. Und wir haben keine Dinger mehr. Keine Medikits mehr. Gibt's denn irgendwo was zum Holen? Au, au, au. Wie lang geht denn die Bonuswelle? Au. So, den einen hat's erwischt. So, gibt's noch welche? Allerdings haben wir jetzt keine Munition mehr. Und die Reichweite ist begrenzt von unserem Ding. Von unserer Lulu. Au. Ach so, wir haben trotzdem gewonnen. Verbesserter Kanister. Okay, was haben wir denn im Laden? Wollen wir eine neue Knarre? Schießt schneller als die Polizei erlaubt. Nehmen wir mal den treuen Amerikaner. Wochenendrucksack und mein erster Sanitäterrucksack. Okay, was haben wir jetzt im Moment? Das da. Gut, können wir uns allerdings eh noch nicht leisten. Deswegen gehen wir jetzt in die Stadtmitte. Okay, schauen wir mal, was uns so erwartet. Natürlich. Natürlich Roboter. Ah ja, so schlecht ist die gar nicht, die Knarre. So, was haben wir denn da rum? So, weg mit euch. Jetzt haben wir wieder eine Stufe erreicht. Kann der schneller laufen? Nick. Okay, da haben wir noch ein paar so fliegende Burschen. Was haben wir hier unten? Noch mehr. Der kugelt sich, oder wie? So, weg. Oh, jetzt kennen wir's aber. Oh, oh. So, jetzt kennen wir uns schon wieder. Hua. So, nächster Abschnitt. So, fallt's noch alle, aber was ist das da hinten? Oh. Ach, müssen wir da oben? Okay, jetzt haben wir alle. Jetzt, glaub ich mal, müssen wir da oben. Da haben wir noch Schraubenmuttern. Und jetzt geht's da weiter. Hier war der Checkpoint. Oh, jetzt kommt der Große wieder. So, und jetzt weiter nach rechts. Oh, jetzt können wir schnell laufen. So, durch die Ruinen nach oben aufs Dach. Hua. Okay, da haben wir wieder irgendein Upgrade gekriegt oder so. Oder Munition, irgendwas. So, jetzt gibt's wieder so eine Angriffswelle. Jetzt kommt's. Na, noch jetzt. Oh, das ist aber neu, oder? So, der war neu. Jetzt ist er nimmer. Da gibt's wieder Checkpoint und Muni und so Sachen. Da hammer widder so a Geschütz. So, widder noch ummert. Oh oh. Ach, es is Bossfight, hot gsacht. Und er hat zielsuchende Raketen. Am besten wir hauen alles raus. So, letzten vier Raketen. So, jetzt hammer kane Rakete mehr. Jetzt müssen wir das mit dem Gewehr machen. Das wird allerdings etwas dauern, weil der Schaden nicht so groß ist. Aber gleich muss er aufgeben. So, jetzt hat. Und damit hammer die Stadtmitte abgeschlossen. Und diesmal hammer ordentlich Kasse gemacht. Flammenwerfer. Spezialität von Atlantis, den Granatwerfer. Hallöchen Wieselrucksack, der Bierhut. Okay. Heut, jetzt möcht mer erst mal einen Zwischenstopp machen.